Lynn, Robin? geseist du am vom Queer aus? Wat ass eigentlich queer ausgesehen? Dat Heu aus Maybe Sachs. Mir schwatzen als Mittwoch über den anderen Thema zur Sexualität. Von Körperlichkeiten über Beziehungen bis hin zu Sexpraktiken. Maybe Sex, der Podcast für alle Menschen mit einem Körper. Als Mittwoch, freitagsmittags um 3 oder auf www.sexpodcast.lu. Hallo und herzlich willkommen an der neuen Episode von Maybe Sex, der Episode Nummer 117. Ich bin heute hi Mom Lynn. Hallo Lynn. Hallo Robin. Und wir haben jetzt schon ganz kurz angeteasert. Lynn, was bedeutet für queer auszusehen? Das ist eine philosophische Frage, Robin, die ich nicht in einem Satz beantworten kann. Weil da probieren wir mal, das ganz viele Sätze zu beantworten. Was hast du denn Assoziation so von Looks, wenn du queer hast? Weil ich schon eine starke Assoziation an der hier fallen ist immer umfallen. Das war nicht schon Queerness denken, an sich so als Queer-Person ausdrücken, dann denke ich vor allem an Kleidung, Fashion. Aber ich gebe mich persönlich auch als Fashion-Victim beschreiben, das heißt, das ist einfach ein wichtiger Faktor für mich. Und du gehst einfach gewissen Standards, ist das falsch Wort, weil das so wertend ist, mit so gewissen Archetypen, an die er auffällt, gewissen Bilder, die projiziert gehen. Und ich weiß nicht, es gab auf TikTok für ein 2 Jahre eigentlich so ein Trend, wo queer Leute hier Kleidung gewesen haben. Und das war immer mit seinem Sound in der Lied, der war irgendwie so: Queer culture is dressing like an oversized toddler, a goth cartoon character, or a time traveler that does not really care if they fit in or not. Und ich fand, der beschreibt Queer Fashion extrem gut. Das ist einfach so ein gewissen Otherness, der nicht an so die Klischee von so Straight Culture Erwartungen und cis-heteronormativ Leute rauffällt. Aber gleichzeitig ist es auch super, super schwer, das irgendwie zu definieren. So, das ist queer und das ist nicht queer. Ja, also, weil ich meine, ich bin mega queer und ich bin definitiv kein Fashion-Victim. An der Hinsicht, dass ich es schlicht und simpel halten und meine Kleider alle gut noch nicht mega alt sind, aber auch definitiv. Also ich kaufe nicht viele Kleider, aber dann gucke ich auf Funktionalität, wo ich auch eventuell eine gewisse queer Klischeen rauffallen mit dem Stil. Mehr Queer Fashion ist definitiv interessant. Und ich fand das schön, so den Ausdruck für so Cartoon Goth, das fand ich einen wunderschönen Ausdruck. Ich habe aber auch aufgesehen nur von so Leuten, die extrem fashionable sind. Gehen aber auch so Queer Codes, die immens verbreitet sind und die immens auch Stereotyp sind und worüber die Leute direkt machen, aber die trotzdem oft, nicht immer, mir oft so treffen. Was kennt du an den Kopf für so queere Codes? Cuff Jeans, also Karabiner, den du in den Jeans hängen hast mit all den Geschlüsseln dran. So, das ist so Klischee. Für allem für, ich meine, so, das ist so Klischee, den ich immens für non-binary Leute oder Lesben habe. So, das mit dem Schlüssel. Ja. Ich meine, doch so, die kannten Bisexual Talk, so von bisexuellen Leuten, die immer den T-Shirt in der Box. I feel very called out.
Ja, same. Ich meine nicht, wenn es drecke Probleme, nicht wenn es queer ist, aber ja. Sieht halt einfach schöner aus. Dann sieht man die Hose. Das ist doch gut. Was fällt dir da so an von so Coding bei queeren Männern? Ich meine, du hast ganz viel so, das wird schon in den letzten Jahren ein bisschen verändert, wenn es auch da Straight Fashion, mir für mich ist ganz viel so Skinny Jeans und dann so ein Spiel, so das hängt noch davon auf, mit Erwägungen, Ecken von der schwuler Szene mal zu bewegen, mir auch so ganz viele Spiele mit Femininität und so der Klischee von so 8 schon und schon Liederparty. So mal so Signifiers für männlich Presenting Leute, kenne ich mich viel mehr aus. Man beschäftigt mich nicht so. Also ich weiß, das historisch gesehen war, also mir schwatzt ja ganz viele für so Queer Coding, auch für so Römerkennungszeichen, worauf man manchmal nur noch mehr arguren können, haut es da ein bisschen Bullshit und ein bisschen toxisch ist. Die Queer Coding kommen von an einer Zeit ab, an der Queer Identitäten doch wesentlich mehr Hass und Adversity ausgesagt waren und wo ihn einfach kein Queer Spaces hat, aber wo er sich dann halt nicht so immer kennen. Die Stehweise waren das dann wirklich Codes, die Leute bewusst sich ugeegent tun und an ihre Kleider integriert tun, für sich rumzuerkennen. Das waren, ich meine, das war auch immer, das war vor allem an den United States viel Thing. So ein ganz Coding Culture und das wird dann auch immer von den Plätzen aufgehangen, mit zum Beispiel waren das dann Discher auf verschiedene Farben, die irgendwo Unterkleidung waren oder bestimmten Wehr für etwas umzukrampeln oder so. Den Handkerchief Code. Yes, genau das. War ein mega interessantes Thema, für sich dran zu lesen. Ich fand davon interessant, wie viel das a queerer Culture, die bisher für zu coden erhalten blieben ist, obwohl man heutzutage aber an einer anderen Welt leben. Und trotzdem gibt es immens viel Fokus auf das queer Code gelöscht. Wie hast du das experienced? Also, ich gebe mir jetzt eine Personenbeschreibung, die ob den echten Blick als queer zu lesen ist. Du weißt, hatte ich meine Männer, für mich Männer den Dingen von, okay, ich muss die und die Sachen irgendwie inkorporieren, für dass das klar ist, dass ich queer bin und Leute das erkennen. Aber es gibt natürlich, wie du siehst, so Signifiers, nur den ich gucken. Aber ich weiß nicht, ob ich es so richtig anordnen kann. Und es sind die 3 Sachen, die ich in einer Person gesehen habe. Und da sind ich mir sicher, also als queer. Und dann finde ich mich wohl in ihrer Gegenwart. Aber ich weiß nicht. Ich habe noch so Signifiers. Und ich habe noch, also das mehr so. Sie Männer Einzeldetailer mit mehr so gesamte Vibe, den ich in einer Person kriegen. Aber wenn ich da meinen zu lesen, okay, die Person ist queer, dann habe ich auch meistens recht. Aber ich habe auch schon Leute als nicht queer gelesen, die dann aber queer waren. Und die just nicht an mein Bild von queer angepasst haben. Und mein Bild von queer ist aber so nicht konform, an dem Sinn, dass Leute hier Fashion ahnisch das und dass sie sowieso darum gewinnt, sich für ahnisch zu sehen, auf für geoffert zu gehen, dass sie dann auf der Fashion noch anfangen keinen Unterschied mehr möchte, also sich einfach viel mehr trauen, für aus Normen rauszubrechen und sich dort wohlfühlen. Und ich meine, das kann relativ verletzend sein, wenn ihn als queer Person an der Community immer als nicht queer gelesen wird. Und ich muss auch sagen, dass ich auch, also ich habe die Probleme nicht so, weil ich sie visibly inter,
Und ich hatte aber gerade, wie ich mir jung war, immer ein bisschen Angst, sind Dinge so gesehen, ich queer genug aus. Und was mischt mich überhaupt queer? Beeinflusst die Angst, wie du dich umgehst, dass du siehst, oh ja, ich will einfach haut das unduen, aber ich gehe aber eventuell an den Space und habe nur gesehen, Leute mich nicht als queer genug für dort zu sein. Ja, also ich meine, wenn ich also rein queer Spaces gehe, habe ich das Gefühl, ich muss immer einem gewissen Bild entsprechen oder einen gewissen Threshold und Queerness irgendwie erreichen. Und das beeinflusst sicher die Art und Weise, wie ich mich umdehne, und vielleicht auch ein bisschen, wie ich mich beholen insgesamt. Wenn ich nur aber insgesamt so out and about bin, habe ich das Gefühl tatsächlich Männer. Und dann ist es dem eine Way vielleicht sogar echt, dass ich probiere, Männer queer auszusehen, einfach aus Safety Reasons. Me queer Spaces gehen mir immer noch so Anxiety von was, wenn ich am Endeffekt nicht queer genug bin, und sie das gesehen. So ich meine, das dann auch noch verbunden mit meinem eigenen Gefühl von, okay, irgendwie sind ich noch kein großen Teil von der queer Community, es sind noch nicht sonderlich connected and established, und besonders hier in Berlin, so ich kenne noch praktisch keine Leute aus der queer Community. Also muss ich so wirken, für das ich akzeptiert gehen, Leute kennenlernen. So ganz toxisches Standard im Endeffekt. Dem eigentlich aber auch nicht unbedingt wirklich gefordert geht, on the spaces. Mir irgendetwas gibt mir das Gefühl, dass ich dem entsprechen muss und dass ich das repräsentieren muss. Ja, ich meine, das, weil ihn inner queer sich, also weil ich schon dann in einem queeren Space den irgendwie rausgeschmissen hat, weil er so straight ausgesagt. Das wäre absolut what the fuck. Mir gleichzeitig will ihn jo an einem queeren Space Connections mit andere queere Leute machen und es will ihn, dass die anderen queer Leute ihn als physisch erkennen einfach und einem dann noch mehr nicht direkt mehr vertrauen, mehr man misstrauen. Und das ist ein ganz weird Balance, meine ich, weil ich schon eine gute Freundin und hat wird echt so auch die Gegenteil erfahren, so hat das immens, also hat das bisexuell und hat das immens femme presenting und wenn ihn hat auf der Straße begegnet, geben hat er nicht unbedingt als queer lesen. Mir hat das aber wahnsinnig queer. An der queere Spaces hat du mit Männer Problem, mit das mehr van hat an nicht queere Spaces aus. Das hat einfach nie für Frauen angeschwart gehört. Weil sie hat einfach nicht als queer lesen. Und wenn hat an einem queere Spaces, da geht der queere Space ihm quasi den queeren Ustrich, wo so, oh hey, du bist high, also sind Chancen, dass du queer bist, relativ hoch. Wenn hat aber irgendwie hier geht, was nicht explicitly queer aus, dann hat halt gar keine Chance für queer Leute zu erkennen, weil halt einfach dem Coding, dem queere Coding nicht entspricht. War doch wahnsinnig schön das. Also ich verstehe nicht auf einer Seite, ich gebe auch nicht unbedingt mit einer Frau flirten, die ich als nicht queer lesen, weil einfach die Chancen, dass bestenfalls kriege ich einfach direkt die Kurve. Schlimmstenfalls reagiert sie aggressiv. Anders eventuell sogar queerfeindlich. Und das ist einfach ein Risiko, den ich nicht ergehe. Ich verstehe einfach die Frustration von Leuten, die dem queere Coding nicht so entsprechen, mit dem queere Coding, weil das auch einfach ausschließend und ich kann mir auch vorstellen, dass es immens frustrierend ist, für seine queer Identity immer so aufgeschwärzt zu kriegen. Ja, also die Frustration halt out and about nicht als queer genug gelesen oder insgesamt nicht als queer
gelesen zu gehen, als denken ich auch etwas, was so Young Leute, Baby Gays, die sich gerade richtig aufhängen mit der Community auseinanderzusetzen, dann auch aufschreckt und gefühlt an die Queer Spaces selber eine gewisse Standard erfüllen müssen. Und ich persönlich fühle mich an Queer Spaces selber dann eigentlich auch immer recht wohl und nicht so, wie wenn ich nicht queer genug bin. Aber ich denke, das für allem für so weiblich gelesene Personen heißt du ganz schwierig an queere Spaces, weil es auch einfach viel zu viel Queer Spaces gehen, die ob Männer ausgelöscht sind, die ob queer Männer ausgelöscht sind, an denen nicht männlich gelesene Personen eigentlich auch schon nicht sonderlich willkommen sind. Und wenn du dich an den Spaces bewegen willst, dann musst du sich schon eine gewisse Klischee erfüllen, einen gewissen Level of Queerness propagieren, weil du dann noch viel mehr ausgegrenzt bist und noch viel mehr als Störfaktor gelesen bist, den an den Queer Spaces nicht zu sichern hört. Was furchtbar ausgrenzend ist, mir aber leider öfters geschieht. Ja, ich denke auch so gut, daran habe ich schon so viele Erfahrungen, just das, was ich von Männern hören, mir gerade so in der schwulen Community, die Erwartungen, von welchen Leute auszugesehen haben und die verschiedene Kategorien noch viel mehr eine Rolle spielen, wie an der nicht-schwuler Community. Also ich meine auch an der, zum Beispiel an der lesbischen Community, gehen doch jemand toxische Ideen davon, so ich fand Deig a Form se legit Kategorie mit die Leute, die das wirklich immens auf die Spitze treiben und die das immens an die immens hohe Erwartungen mit denen Termen verbannen. Mir gerade an der Schüler-Community gehen tun am Englisch viel mehr die Erwartung, wie ihn ausgesehen hat. Ich meine, weil ich oft für schwule Männer hören, als das den Druck für einem gewissen Männlichkeitsideal entsprechen immens Hagers, für immens maskulin zu sehen und trainiert. Und da gehen es hier am Anfang die zwei Kategorien von Bear und Twink. Mit Twink, was echt am feminin Männer sehen, ob die dann oft Europa geguckt wird an der Schüler-Community. Und dann mit Bears, die am Anfang das sehen, was die Schul-Community als mehr maskulin gesagt. Me auch da gibt es immens viel Toxicity und ich meine, dass Leute immens oft immens cruel man sind und einfach in immensen Dingen hun so, ich will einen Mann, den genau so ausgeseit und dem muss hypermaskulin sein und das ist auch einfach schuld, dass ich so für mich aus die Queer Community auch Queerness aus ganz viel Freiheit und sich frei machen gezantet, also sich frei machen von sozialen Normen und so eine Befreiung. Und das schuld, dass gewisse Teile von der queerer Community am Anfang die Befreiung so verhindern, indem sie neue Normen machen, an denen da muss ranpassen. Ja, ich meine die auch so, dass für allem queer Männer extrem krass Bodystandards, Körperideale haben, als absolut wahr. Also es gibt für allem so die zwei, das hat man ja schon bespart, es gibt für allem die zwei Kategorien von du bist entweder ein Twink oder du bist ein Bär. Und für ein Twink zu sein, geht das nicht nur dein Body, dein Körper, den so ausgesehen muss, aber du musst auch ein gewissen Alter haben. So, es gibt eine Altersgrenze für ein Twink zu sein. So mal 30, 35 bist du zu alt dafür. Und dann siehst du desperate aus, weil du immer nach dem Körperideal entsprichst, aber theoretisch zu alt bist. Und da musst du irgendetwas machen, wie viel zu einem Bär zu gehen, was da ja auch so die absolut Horrorvorstellung aus, dass du der Körper komplett verändern musst, nämlich für eine andere Klischee entsprechen zu können, für das du eine andere Position in der queer Community anholen kannst. Es ist mega, mega toxisch Body-Ideale. Ja,
Und ich denke mir immer, for fuck's sake, so Lust Leute einfach Leute sehen. Und wie gesagt, das macht mich immens traurig, dass die Queer Community sich selber so viel Bedingungen und Erwartungen überlegt, weil I don't know, so Gesellschaft das schon violent genug mal da ist. Und wir sollten am Anfang modernen so umgehen, dass man die Violence ein bisschen aufhören, auf ihren da sind. Und Dealer von der queer Community machen einfach genau den Gegenteil und reproduzieren die Gewalt, die mehr erfahren, am Anfang die ganze Zeit weiter. Ob eine oder Weise, wie sie reproduzieren Gewalt. Und das macht mich wahnsinnig traurig, weil das nicht so wie ich mit den Umgang mit Leuten insgesamt, mir gerade nicht mit Mengen andere queere Leute am Anfang vorstellen. Und ich fand das die solo mal, dass viel von denen Kommunitäten oder viel von denen Bereiche an der queer Community, die sich mehr Sexualität drehen, also sexuelle Orientierungen, sind auch hanst du wahnsinnig toxisch, wenn es zu trans, nicht binären und Interidentitäten könnt. Weil mir einfach oft nicht denen Vorstellungen entsprechen oder entsprechen können. Ich persönlich fühle mich an lesbischen in der Schule Spaces immens unwohl, auch weil ich auch einfach nicht, also ich fand noch einfach so, I don't know, ich sehe keine Frau, was man schon in lesbische Spaces, ich sehe kein Mann, was man schon in Schule Spaces, mir auch einfach, weil sie oft immens negativ und immens verletzend auf mich reagieren. Und auch an manchen Trans-Spaces, also eine immens Toxizität präsent, gebe ich schon mal so. Und ich verstehe nicht so gut zu einem bestimmten Grad, dass Leute auch da gewisse Bilder von Maskulinität und Femininität adoptieren, denen sie unbedingt entsprechen wollen, die immens ungesund sind und die toxisch sind und die verletzend sind. Mir wurde das aber so am Anfang als eine Art Überlebensstrategie geht, weil wenn ihr sich in einer transfreundlichen Welt nicht ein bisschen konformiert, da kann ich am Anfang nie damit rechnen, für wirklich als Mann bzw. Frau angesehen zu gehen. Und ich meine, da kann man dann, also auch an der nicht-binäre Community, die für mich am Anfang noch viel mehr für Freiheit und Befreiung steht, gehen zu verschiedenen Ideen, die auch mega problematisch sind. Es geht auf Social Media geht immer so ein Sharepick gedealt zu non-binary people don't owe you androgyny. Und das ist absolut wahr. Und trotzdem haben viele Leute gewissen Bild davon, wie nicht-binäre Menschen auszugesehen haben, für als nicht-binär zu gelten. Wie hast du das erlebt? Ja, also zum Beispiel ich identifiziere mich als so agender und so den Need irgendwie das durchzustellen, nur bausen, war für mich nicht irgendwie do. Das wird dann aber irgendwie so propagiert. Und das ist dann auch so ein inherent Problem von der queer Community, das halt, also ich meine, es gibt mega viel Ausgrenzung gegenüber von was du ja auch schon sagst, also gegenüber von Transpersonen, non-binary Personen, etc. Alle Personen, die sich nicht nehmen hier Sexualität, mehr auch hier Geschlecht aufstellt, wird auch in der queer Community extrem ausgegrenzt, ob ein gewissen, also auf viele Spaces zumindest, und muss ein gewissen Bild erfüllen, für willkommen zu sehen. Und du willst es zum Beispiel so, dass ich mich als Agender identifiziere, als etwas, wo man eigentlich nicht sonderlich viel. Also ich weiß nicht, ich meine, das wissen die Leute mich so überhaupt nicht. Ich weiß nicht, ob du das überhaupt nicht wusst. Ich erzähle den Leuten das nicht, weil das irgendwie etwas ist, wo dann, da könnt die reine Erwartung mit. Viel mehr nach, wie mit meiner Sexualität. Und ja. Ja, und ich meine, also die Erwartungen beeinflussen ja dann noch die eigenen Aktionen. Also
ich sehe inter und nicht binär an Leute, also es sind aber es sind female at birth, das heißt, es sind auch als Frau groß gezugehen und Leute stellen noch eine Hand du so mal Erwartungen nämlich, die sie für eine gesellschaftliche Frage stellen. Und ich finde so immens, gerade wenn ich auch queer Spaces gehe, immenste Besoin für der Femininität nicht nutzen gehen. Obwohl ich hans so die schon, wo ich immens feminin präsenten und mich auch daran immens wohlfühlen. Mir ist dann hans so, okay, du hast hart geschafft, für das Leute dich als nicht binär wohlholen und das respektieren, auch wenn du lo an dein queere Space gehst, an full female Goth mit Push-Up BH und Kochsage, dann ist all das für nichts. So, da sind Leute so, was du lo aber nicht binär. Und das ist einfach mega blöd, weil es sind noch und dich, wo ich feminin präsenten, genauso nicht binär wie und dich, wo ich mich maskulin präsenten oder wo ich einfach mehr Wert auf Androgyny lehre. Und die Ideen von oder wie Dave die Ideen von Weiblichkeit und Männlichkeit und was wie Leute ausgesehen sollen in Verbindung mit den Konzepten auch immer in der queeren Community verankert sind, ist so schön. Muss aber auch sagen, dass ich Gefühl habe, dass es ein bisschen besser geht. Also gerade auch so, wenn vielleicht ist das doch einfach meine Social Media Bubble an der Stierchen und so meine Echo Chamber. Mir schon Gefühl, dass aber gerade an der jungen Generation so unter 30 für selbstbewusste Queers, die am Range mit sich an ihrer Identity sind, die Grenzen aber aufhängen, mehr und mehr abzuwischen und Leute sich auch Männer stark oder dass viele junge Leute die Tendenz für sich Männer stark an die Kategorien zu stierchen, wie das vielleicht nach 34 Jahren der Fall war. Wie hast du das erlebt, Lynn? Ja, ich sehe, was du meinst. Ich meine, wir bewegen uns jeweils an die gleichen Bubbles, führen alle mal Lützeburg, das heißt, es sind Pulo Leute, also nicht so unterschiedlich. Aber ich gesehen halt für allem an halt Trans-Spaces, Non-Binary Spaces, Leute, die insgesamt halt hier Gender-Identität auf Ruhe stellen. Habe ich bislang immer die Erfahrung gemacht, dass sie mit allem mir opposehen an mit ihrer Art und Weise sich auszudrücken, wie andere Leute sich ausdrücken, viel mehr open und non-judgmental sind. An lesbischen oder Gay Spaces habe ich das Gefühl aber tatsächlich nicht. Also auch mir junge Leute fallen also oft extrem auch an alle Guten, die dort die Klischee heran. Und ich frage mich einfach, ob es wahrscheinlich dann halt so mit der ganzen Binarität zusammenhängt. Sobald Geschlechterbinarität mit rackend, hast du auch die ganz Klischeen, die mit denen Geschlechter in Verbindung stehen, schon seit immer und ewig, weil man das halt so sozialisiert gehen. Und wenn du dich selber nicht sowieso schon mega erfreut gestaltet hast, ob deiner Geschlechteridentitätsreis, hast du die Klischee vielleicht auch nie so krass vorgestellt. Zumindest ist das Gefühl, weil ich wirklich viele Queer Spaces kreieren. Ich muss sagen, also mich schätzen immer so über Queer Spaces. Ich muss auch so meine Erfahrungen mit Queer Spaces sind noch relativ begrenzt, in dem Sinne, dass ich die zu Lützeburg kennen, die wirklich die ich als wahnsinnig toxisch empfunden tun. Und dann die Queer Spaces, die ich hier in Holland an meiner Stadt begehen tun. Und hier gibt es von 2. Es gibt einen Club, einen queeren Club, der aus du warst ein Kehr und ich habe mich so unwohl gefühlt, weil etwa also Zielgruppe ist auch mehr so 30, 40, das heißt, sind noch viel mehr Ela-Queers da und sind auch, das sind die männlich dominierte Space. Ich war auch nicht lange da, ich meine, ich war immer eine halbe Stunde, wie ich so war, oh mein Gott, das heu, nee, gar nicht mein Vibe und es sind relativ sehr im Gang. Und dann haben wir den queeren Space, an dem ich auch arbeite und
den hast du mir jung und du humor gerade ich hoffe mich Student Nights und gerade an der Studentenurstellen hun ich einfach viel mehr Hoffnung, weil einfach die Leute sind all ultra respektvoll man nehmen aber wir haben einfach so eine Diversität an Gender Identities und Sexualitäten und wie Leute sich präsentieren an den Umgang also aber immer mega respektvoll also mir haben auch Leute die fallen mega an die Stereotypen mir sie man nicht den anderen Leute ihre Problem und es gibt keinen Judge den dem queere Coding an denen queeren Schönheitsidealer nicht entspricht und das fand ich ultra schön und das war für mich einfach dick die heilende Experience und das gibt mir auch einfach ein bisschen Hoffnung so weil das einfach das MySpace und es ist so die Leute heu schenken aber nicht so toxisch zu sehen wie Stadt zum Beispiel zu Lützeburg und dann ältere Spaces erlebt tun also ich meine das auch viel an Generationen froh einfach also ich gehe da rasch dummer das auch viel Junker noch immer an die Fallen fallen gerade Babygays so nicht mal die da will mal die ganz Welt hun an nur einer neuer Zugehörigkeit sichern mich einfach gefehlt dass in der junge queer ist das immer Männer ein Thema gibt war ich wahnsinnig schön von Lynn fällt dir dazu noch ab an Ich meine schon so ziemlich alles gesucht wenn man den Kopf kommen ist ich fand dann haben auch einen schönen Moment von für abzuhalen ich hoffe die hat viel über queer Schönheitsideale gelehrt an Klischeen über wie queer Menschen ausgesehen haben auf Frohgestalt halt da noch nicht ob als Nutzelaus drin weil du könnt nach eine Rubrik vom Kali an mehr hören als an 2 Wochen Adi How to eng Uweisung fir de Gebrauch. How to Aftercare. Was ist Aftercare? Aftercare kommt aus dem Englischen. After heißt Dono und Care heißt sich kümmern, also quasi Nachsorge. Es beschreibt, wann sich zum Schluss oder nom sexuellen oder intime Kontakt einen kümmert. Den Begriff könnte aus dem BDSM oder Kink-Kontext. Man kann für all Situationen, die körperlich, emotional an oder sexuell Intimität betrifft, benutzt gehen. Aftercare möchte oft schon ohne, dass den Begriff dafür kennt. Wenn der Sex oder intime Kontakt oben geht, dann noch zu kuscheln, zu schwatzen, sich umzugucken, zu halen, Wasser zu trinken, Schokolade zu essen oder etwas zu snacken. Allein oder zusammen duschen zu gehen, ein Bett zu holen oder sich zu umarmen, zusammen ein Lied zu lauschen oder ein Tasse Tee zu trinken. En gros, es geht darum, sich zu entspannen und darauf aufzupassen, dass es jedem gut geht und zu gucken, was jedem dafür braucht, für gut aus dem Kontakt rauszukommen und nur der gemeinsamen Erfahrung bei sich selber umzukommen. Et braucht nicht allkeers dasselbe und Aftercare. Je nachdem es wade gemäht wird, wie in den Dach drobers oder mit welcher Person in den sexuellen, intimen an oder spielerische Kontakt hat. Ein Tipp ist, nur um Sex oder intime Kontakt ein Check-out-Gespräch zu machen. Darüber zu schwatzen, wie hat es sich angefühlt, wie geht es mir, was hat mir gut gefallen, was mir gemäht hat, was war vielleicht neu oder auch schwierig. Das kann hilfreich sein, für sich selber und die andere Person besser kennenzulernen und noch besser auf ihn anzugehen. Wie nie braucht ein Aftercare. Wenn ihn etwas Neues ausprobiert hat oder etwas Kinkies gemäht hat, wie auf den Hinterklappen, Fasteln oder Rollenspieler, eventuell mit dominanten oder submissiven Dynamiken, ist es besonders wichtig, sich nur um Aftercare zu kümmern. Es soll für dich gucken, ob körperlich alles okay ist. Zum Beispiel, ob die Platten, wo geschlagen ist oder gefasselt kauf. Sich ein Glas Wasser bringen oder etwas kleines süßes Essen gegen den Zucker. Heinz du braucht aber auch nimmen eine kleine Berehrung oder Rimm bei ihnen kommen. Aufgepasst, Aftercare ist für jeden wichtig.
Also nicht nimmen für die Person, die submissiv ist, die gefesselt gouf oder geschlohen, mehr auch für die Person, die gefesselt wird, dominant war und so weiter. Guckt, was jeder an der Situation und emotionaler und körperlicher Aftercare braucht. Außerdem wichtig zu wissen, Aftercare kann auch der Tisch passieren. Zum Beispiel, wenn er gerade einen Orgasmus hat oder eine andere Sort von intensiver oder neuer Erfahrung. Dann kann es schön sein, gehalten zu gehen oder gehemelt, Gefühle rauszulassen, ein kurz Pause zu machen, ein Schluck Wasser zu trinken. Verschiedene Leute sind bei Aftercare verschieden. Manche brauchen immer kurz etwas, andere Leute brauchen wie lang für aus der Intimität an Proximität los heraus zu transitionieren. Lernt ihr an der PartnerInnen so besser kennen, plant dementsprechend genug Zeit für Aftercare an. Für allem, wenn ihr wisst, dass er Zeit braucht, für gut aus dem körperlichen an emotionalen Kontakt rauszufinden. Hast du noch Fragen, Antworten oder Umwirkungen? Das schreiweis auf sax@ara.lu. Er frohe gi natürlich beantwortet, wenn ihr das mehr ernehmen nennen. Über Feedback freue meist immer. Ihr fand Mayway Sax auf Facebook, Instagram und saxpodcast.lu oder auf all eure gewünschten Podcast-Plattformen. Maybe Sax, der Podcast für alle Menschen mit einem Körper. Mit finanzieller Unterstützung vom Ministère für Education, Kanner und Jugend. Und mit freundlicher Unterstützung vom CESAS, dem nationalen Referenzzentrum für die Promotion von der affektiver und sexueller Gesundheit. Der Ministère für Education, Kanner und Jugend an den CESAS gehen alle Responsabilität für die Inhalte von diesem Podcast auf.